Also. Ciao ragazzi! Buongiorno a tutti! Pizza margherita, cappuccino, espresso. Spaß. Guten Morgen miteinander aus Bellinzona. Ja, wir sind wieder mal in unserem Lieblingskanton. Nach dem Aargau. Nach dem Aargau natürlich. Das Mal sind wir von Ticino Turismo eingeladen worden, um uns hier die Bellinzona-Region mal ein bisschen genauer anzuschauen. Für uns bis jetzt noch ziemlich unbekannt. Wir sind hier immer nur umgestiegen, um auf Lugano zu kommen. Darum sind wir mega gespannt, was die Region hier noch so zu bieten hat. Ein Highlight. Das steht heute schon auf dem Programm. Vielleicht habt ihr es schon im Intro gesehen. Nur so viel, wenn ihr das auch machen wollt, dann müsst ihr definitiv schwindelfrei sein. Ja, unsere Wanderung startet hier in Gursut. Hier fährt auch das Bändchen rauf und ist wirklich noch eine ganz herzige Siedlung, auch wenn sie heute gar nicht bewohnt ist. Aber früher haben eigentlich die Leute eher hier so am Hang oben gewohnt, weil unten im Tal war eigentlich alles viel zu sumpfig gewesen. Aber seit sie den Fluss kanalisiert haben, hat sich natürlich alles ein bisschen runterverlagert. Heutzutage kann man sich das aber auch gut anschauen. Es ist wirklich mega herzig, sehr fotogen. Wir haben schon ein paar Fotos gemacht. Und was cool ist, sie haben es unter Schutz gestellt und es hat sogar den Wackerpreis gewonnen. Das ist also ein super Ausgangspunkt für die weitere Wanderung. Warm. Die Wege sind wieder mal wunderschön. Erinnern mich gerade ein bisschen an die letzte Wanderung, die wir hier im Tessin gemacht haben. Falls ihr das Video noch nicht gesehen habt, dann müsst ihr irgendjemand verlinken. Ja, wir sind jetzt gerade noch ein ganz herziges Kirchli anschauen. Wie heisst es? San Bernardo. San Bernardo. Und es war ja, wirklich sehr schön erhalten. Es hat ganz schöne so Wandmalereien gehabt. Und ja, jetzt sind wir hier auf dem Weg zu der tibetischen Hängebrücke. Das ist eine der längsten Hängebrücken in der ganzen Schweiz. Und ja, sind sehr gespannt. Wir haben erst in Nepal so Hängebrücken gesehen, aber noch nie hier in der Schweiz. Ich glaube, das wird cool. Ich auch. Am Abend gibt es einen Mittag. Ja, vor allem das ist cool. Gell? Nein. Ja, die Stärke geht jetzt gut an, obwohl ich mir gerade überlegt, vielleicht wäre es gescheiter gewesen, nichts zu essen, bevor wir uns auf die Hängebrücke rauswagen. Nein, Spass, zum Glück sind wir ja beide schwindelfrei. Ja, wirklich recht eindrücklich. So eine Zeit runterschauen. Viel grösser als ich dachte. Ich dachte ja 270 Meter, aber schon noch eine rechte Schlucht, die hier überspannt. Ja, ist gut.
Und, was meinst du? Lohnt sich? Ja, ich finde schon. Ich finde die Brücke mega cool. Auch ein sehr cooles Fotosujet. Wir haben, glaube ich, 2-3 Fotos gemacht. Auch für Leute, die vielleicht ein bisschen Höhenangst haben, denke ich, ist das kein Problem. Es ist wirklich gut gesichert und sie wackelt auch kaum. Da haben wir in Nepal ein paar andere Brücken gesehen und gemacht, die nicht so gut gesichert waren. Schon mal ein mega Highlight von diesem Trip. Ich denke, das wird schwer, um noch zu toppen. Aber wir sind gleich gespannt auf morgen. Es gibt sicher ein rechtes Kontrastprogramm. Was wir dort alles werden erleben, das sehen wir jetzt gerade. Ja, das war jetzt so gemütlich mit dem Zügel darauf. Sind wir schon ganz lange nicht gefahren mit so einem, das letzte Mal wahrscheinlich als Kind. Jetzt sind wir hier bei der ersten Burg. Wir machen heute so eine Burgentour durch Bellinzona. Im Gesamten sind es 3 Burgen. Genau, wir haben ja das Ticino-Ticket. Da kommt man rüber, wenn man eine Übernachtung bucht im Tessin. Und mit dem hat man zum Beispiel auf die Burgentour 30% Rabatt. Und neben dieser Burgentour hat man aber auch auf ganz viele andere Sachen bis zu 30% Rabatt, wie zum Beispiel Badis, Museen. Einen kleinen Rabatt hat man sogar in der Migros. Und ihr könnt im ganzen Tessin die öffentlichen Verkehrsmittel kostenlos nutzen. Wir packen euch sonst gerade mal einen Link unten in die Beschreibung. Dort findet ihr alle Informationen darüber und wo dass ihr überall Vergünstigungen damit habt. Ja, ich muss sagen, wirklich noch eindrücklich, die Burgen. Ich war mir irgendwie gar nie so bewusst gewesen, wie gross die sind. Also klar, das Castel Grande, auf der anderen Seite, das heisst ja so, aber dass das Montebello auch so gross ist, hätte ich nicht gedacht. Vor allem sind alle 3 Burgen mega gut erhalten. Liegt wahrscheinlich daran, dass die Sitze, die erbaut worden sind, nie eingenommen worden sind. Das war ja früher so eine dünne Riegel, die hier eigentlich die Nord-Süd-Passage gesichert hat durch die 3 Burgen. Und ich glaube, wir können alle froh sein, dass sie heutzutage nicht mehr die Zölle verlangen, die sie früher gemacht haben. Weil sonst würden wir wahrscheinlich hier vor dem Gotthard aber noch viel länger stehen. Da haben wir noch viel mehr Stau. Ja, jetzt gehen wir noch zu der letzten Burg über, zum Castel Grande. Ich sehe schon, dort vorne ist irgendwann das Grotto, wo wir jetzt noch etwas Kleines zu Mittag essen. Ich glaube, vor allem Melli langt schon lange drauf. Ich muss zugeben, ich auch. Ja, gehen wir das Feins nehmen? Yep. Yep. So, damit wären wir langsam am Ende von unserer kleinen Burgentour. Welche hat dir am besten gefallen? Schwierig zu sagen. Es sind alle 3 recht cool, vor allem wenn wir von allen 3 eine recht schöne Aussicht über die Stadt. Ja, aber ich glaube, ich weiss, welche dir am besten gefallen hat. Wahrscheinlich die letzte, weil dort hat es etwas mega Feines zu essen gegeben. Ja, voll. Ich hatte mega feine Pasta gehabt. Und du hast Gnocchi gehabt. Mit Steinpilz. Ja, ja, das war gut gewesen. Super Abschluss von unserem Trip hier ins Tessin. Sowieso eine mega schöne Region. Ich glaube, in Zukunft werden wir nicht nur hier umsteigen in Bellinzona, sondern auch hier ein bisschen etwas machen. Falls euch wundert, was wir alles genau gemacht haben und falls ihr auch sonst noch ein paar gute Ausflugs- und Wandertipps braucht für das Tessin, dann schaut euch unbedingt mal die Ticino Hike App an. Wir tun den Download-Link gerade noch unten in die Beschreibung. Und ja, dann würde ich sagen, sehen wir uns beim nächsten Video wieder. Wenn es heisst, geht raus und schreibt eure eigene Geschichte. Bis dann, macht's gut. Tschüss zusammen.